Hallo, grüß euch. Heute zeige ich euch, wie man beim MacBook Pro die Festplatte gegen eine SSD tauscht. Ich habe mir da eine Samsung SSD 850 EVO mit 500 GB Speicher gekauft und werde die jetzt in das MacBook einbauen. Und jetzt drehen wir um und dann sieht man mal, dass da jetzt 4, 8, 9, 10 Kreuzschrauben sind, mit denen das Gehäuse verschraubt ist. Aber ich habe da jetzt einen Kreuzschraubenzieher für 2 mm, also den kleinsten, den was ich da habe. Tada! Da tue ich mir dann die Schrauben rein, damit ich ja nichts verliere. Jetzt schrauben wir die mal alle aus. Das sind ganz kleine Schrauberl, also keine Kraft. Ah, okay, da sind ein paar längere, das muss ich mir dann merken. Ich glaube, ich habe schon mal ein MacBook Pro, aber ein älteres, ein 2008er, repariert. Und da, das ist ja witzig. Da sind die 3 Schrauben länger und nur der ist kurz. Aber macht ja nichts. Und jetzt müssen wir den Boden schon runtergeben können. Wow, da hat es einen gescheiten Trick. Ja, wo soll ich den putzen? Ich lasse ihn so dreckig, ha? Tut er mir nichts. Nein, ich putze ein bisschen. Ich habe ein bisschen was zu putzen. Tut mir leid, dass das sowieso dauert. Aber Wattestäbchen und der Putzrollen. Die sind grauslich. Da, was liegt da? Ein Rosenring, nein. Von einer Tanne, eine Nadel, glaube ich. Ich sehe klar, Weihnachten steht bald an. Mit dem Wattestäbchen kann man nicht so viel kaputt machen. Und da sehe ich schon, der war nicht angeschlossen. Das ist ja witzig. Das gehört ein bisschen gereinigt, weil das ist ein bisschen oxidiert. Und ich habe dazu Alkohol. Ich habe da nämlich nur den besten Stoff, nämlich Isopropanol. Nehmen wir mal ein Nasal davon. Huhuha, geil. Geiler Scheiß. Oh, ich trottel. Oh. Das ist dafür kein Problem, wenn man mit dem das reinigt. Weil das Alkohol ist, der was wieder verdampft. Aber jetzt schauen wir da die Pins an, die was da betroffen sind. Aber, der ist abgebrochen. Das ist das Problem. Das ist ein Scheiß. Das ist wirklich ein Scheiß. Aber ist ja wurscht. Ich habe gesagt, wir dann einmal den Akku abschließen. Da ist da die Versorgung dafür. Ich habe ihn jetzt stromlos gemacht. Und jetzt habe ich da auf der Brücke da 2 Schrauben. Da ist nämlich so ein Bügel, der was die Festplatten da ein bisschen niederhält. Das ist das Teil. Und dann müssen wir die Festplatten ausziehen können. Das ist da noch angesteckt. Und da haben wir jeweils 4 Schrauben. Da brauche ich aber einen Torx, da schaue ich schnell, was für Größe das der hat. T6. Ja, passt perfekt. Und dann schrauben wir gleich mal die over. Und jetzt schauen wir sich da die SSD an. So, dann schauen wir mal da rein. Das ist die SSD. Die alte Festplatten tun wir dann da rein dabei. Also ich habe jetzt die 4 Schrauberl drauf montiert. Und jetzt man kann eh nicht aus, den SATA-Anschluss oder denselben die Festplatten, den stecke ich da jetzt an. Genau. Dann lege ich es da mal ein und dann auf der anderen Seite, perfekt. Man sieht, die ist ja irgendwie viel flacher, kommt man vor. Und dann die Brücken wieder, lege ich drauf. Ich brauche jetzt den anderen Schraubenzieher. Und fixiere das Ganze gleich wieder. Ist schon herinnen. Und wir schließen da jetzt wieder die Versorgung von Akku an.
Und dann werde ich da wieder den Deckel raufgeben. Das lasse ich so. Und alles wieder zuschrauben. Ehrlich gesagt, die kleinen Schrauben da, das ist auch mehr Fake. Da ich ehrlich gesagt schon was drauf picken. Ideal ist jetzt nicht, was ich da gefunden habe. Ich habe da für so Sesselleisten so einen Filz. Und da werde ich jetzt ein Stück runterschneiden davon. Aber mit was klebe ich das dann aus, die Frage. Ma, da auch. Geh, komm, schleich dich. Dann schneiden wir noch ein zweites schon her. Und dann. Boah. Dann haben wir da und Kleber rundherum. Gescheit draufdrucken, dass das gut hält. Da auch noch, ne? Aber so viel habe ich jetzt eigentlich nicht gebraucht. Ein bisschen was schon noch. Aber nicht den ganzen Batzen. Was ist denn los mit dem Kleber? Ah. Typisch Superkleber. Ja, das wird jetzt. Wow, jetzt habe ich da irgendwie so eine Scheiße. Aber schauen wir mal. Drehen wir es um. Jetzt steht er halt nicht mehr recht gerade. Ich werde die einfach nur ein wenig dicker machen. So schaut es aus. Ich werde das da drüber picken. Es geht ja da jetzt nicht um die Schönheit, sondern dass das wieder funktioniert. Würde ich mal sagen. Wenn es ihm nicht gefällt, dann kann er es eh tauschen. Schaut es euch an. Perfekt. Steht wieder gut da. Und das hält, glaube ich, auch ganz gut. Und es schaut eigentlich geil aus, oder? Ich finde schon. Also danke fürs Zuschauen, bis bald. Ciao, für euch.